Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Mein Name ist Adi. Mein Name ist Marc. Das ist der Marc, ihr kennt ihn. Wir haben jetzt verschiedene Styles aufgeschrieben und die müssen wir jetzt zum Song Schwan vom Gölle performen. Genau, Oder? Sehr schnell und gut erklärt. Kannst du anfangen mit Ich dem fange an. Style Oh. Gölle. Okay. Ja. Ein Spanger im Mund, ein Brühen im Gesicht, Zöpfli und schlecht im Turnunterricht. So manche blöde Witze Zeide, über sich müssen lassen gehen. Scheisse. Auf dem Schulweg ist sie gäng alleine gekommen. Ja? Und gäng, wenn wir es die hoch haben genommen, hat sie die Geschichte erzählt vom grauen Enteli. Und was es dann später ist war. Oh, der Matthias Hüppi. Wir sind live. Also. Ja, ein Schwan, so weiss wie Schnee beim SRF. Vergessen, was ist Schnee und Flügel. Die tragen sie so weit, dass es keine Grenze mehr gibt. Ein Schwan so weiss wie Schnee. Vergessen, was ist geschehen. Und Flügel tragen sie so weit, dass es keine Grenzen mehr gibt. Für einen Schwan so weiss wie Schnee. Oh, wir gingen aber ins Wallis. Ja, nach der Schule habe ich nicht mehr vorher gehört, oder? Weil das hat mich dann noch manchmal gestört, gehabt, oder? Weil hätte ich ihr doch so gerne gesehen, oder? Das, was dann ist gesehen, das tut mir auch mega leid. Und grad vor letzter Zeit, da hocke ich in einer Beiz. Da sei deine Stimme zu mir, Sally, wie geht's? Und hasse fast. Kennt, wo sie einfach vor mir steht. Alter, fuck. Ich war Konnichiwa, nee. Vergete, was ich stehe und die Flügel, da geht die Das ist einfach ein und den ganzen mehr geht. Schon weißt wie Schnee. Vergessen, was geschehen ist hier und die Flügel tragen ihn so weit, weil es keine Grenzen mehr gibt hier. Für den Schwan so weiß wie Schnee, oder? Die UEFA Champions League live auf SRF 2. Ja, die Champions League Saison läuft natürlich wieder hier. Warte, warte, ich habe noch einen, ich habe noch einen. Ah, Patrick. Hast du den Schwan schon gesehen, Patrick? Ich weiß nicht, SpongeBob. Hab ich ihn gesehen? Jo, wir zu Basel haben den Schwan natürlich schon ein paar Mal gesehen, mitten auf dem Rhein, oder? Ist natürlich wunderschön, oder? Ja. Ja, das ist klar, beim SRF. Alter, das ist so gut. Das ist Der Hippie. Salut. Also. Jetzt sind wir noch normal, oder wie? Okay, Achtung. Ey, ey, ey. Ein Schwan so weiss wie Schnee. Vergessen, was ist geschehen. Und Flügel tragen sie so weit, wo es keine Grenzen mehr gibt. Ein Schwan so weiss wie Schnee. Vergessen, was ist geschehen. Und Flügel tragen sie so weit, wo es keine Grenzen mehr gibt. Für wer? Ja, für den Schwan so weiss wie Schnee. Dificiano. Ja, das wär's gewesen. Nein. Das ist es von der One-Take Song Challenge. Boah, es ist so heiß drin. Wir haben auf seinem Kanal auch noch eine One-Take Song Challenge gemacht zum Song Heimweh von Plüsch, ein absoluter Schweizer Legenden-Song. Geht da auch noch reinziehen und schreibt weitere Schweizer Songs in der Beschreibung, die wir auch könnten in diesen Styles performen. Oder mit welchen Styles könnte man noch machen? Was gibt es so für typische Schweizer Styles, die man könnte machen? Dann machen wir das im nächsten Video. Dann würde ich sagen, schaut auf jeden Fall bei ihm vorbei, tönt dem Video ein Like drauf. Natürlich. Ist klar, dann würde ich sagen, Klar, oder? sehen wir uns im Ja, nächsten Video. lasst einen Daumen nach oben da hier und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Peace, Peace und Blümchen. Das ist so weird.